dem Tyrannen schlich Myrus den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolche, sprich, entgegnet ihm finster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien, das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, sprich ich dir, zu sterben bereit und bitte nicht um mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben? Drei Tage Zeit, bis sich die Schwester im Garten gefreit. Ich lasse den Freund dir als bürgen. Ihn magst du entrinnig erwürgen. Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken. Drei Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, die du zurück mir gegeben bist, so muss ich statt deiner erblassen, doch dir ist die Strafe erlassen. Und kommt zum Freunde, der König gewollt, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir gönnen drei Tage Zeit, bis sich die Schwester im Garten gefreit. So bleibe nun dem König zu Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweigend umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Zieht von dannen. Das dritte Morgenrot erscheint, hat schnell mit dem Garten die Schwester vereint. Eilt heim mit Sorgen der Seele, damit ihr die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Regen herab, von den Bergen stürzen die Quellen herab, und die Mächte die Ströme schwellen. Und kommt dann zu Ufer mit der Wander dem Stab. Da reißet die Brücke der Ströme hinab, und dort strecken die Wogen des Gewölbes krachen den Boden. Und Trost, Trost, wir
der Anruf verzerrt, die Weite der Sprecher blickt und die Stimme die Rufende schickt. Da stößt kein Affen vom Sicherstrand, der ihn setze an das gewünschte Land. Kein Schiff verlenkt die Fähre und der Wille ist des Tumes toben, es eilen die Stunden, im Mittag steht die Sonne, und wenn sie niedergeht, und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Erneut sich des Tumes toben und Wälder auf Wälder zerrinnet und Stunde an Stunde entrinnet. Da treibt ihn die Angst, da fasst er sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und teilt mit gewaltigen Armen den Sprung und ein Gott hat erbarmen und gewinnt das Ufer. Und eilet fort und danket dem rettenden Gotte. Da stürzet ihr Namen der Rotte hervor aus des Waldes nächtliche Wort. Ihn fahrt ihm sperrend und schnaubet im Wort und hemmet des Wanderers Eile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? Ruft ihr vor Schrecken bleich? Ich habe nichts als mein Leben, das muss ich dem Könige geben. Und entreißt die Keule dem Nächsten gleich, um des Freundes Willen erbarmt euch. Und drei mit gewaltigem Streichen erlegt er die anderen entweichen. Und die Sonne versendet glühenden Brand und von der unendlichen Mühe ermattet sinken die Knie. O, hast du mich gnädig aus Räubers Hand, aus dem Sturm mich gerettet ans heilige Land und soll hier vernachten verderben und der Freund mir der Liebende sterben. Und Borch, da sprudelt es silbern, ganz nahe wie rieseltes Rauschen und stille Hälte zu lauschen. Und sie aus dem Felsen geschwätzig schnell springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell und freudig bückt er sich nieder und erfrischet die brennenden Glieder. Und die Sonne blickt durch der Zweige grün und malt auf glänzende Mappen ihre Bäume gigantische zwei Wander sieht ihr die Straße ziehen, will eilend den Laufes vorüberfliehen. Da hört ihr die Worte sie sagen,
jetzt wird ans Kreuz geschlagen. Die Angst beflügelt den Beinen, den Fuß, ihm jagende Sorgen fangen. Das Schimmern in Abend und Strahlen von Ferne die Zinnen von Syrakus. Und entgegen kommt in viel Lustratus des Hauses redlicher Hüter. Dir erkennet entsetzt den Gebieter, zurück, du rettest den Freund nicht mehr, du rette das eigene Leben, den Tod erleidet innen. Von Stunde zu Stunde gewartet mit offener Seele der Wiederkehr, ihm konnte den mutigen Glauben der Hohn des Tyrannen nicht rauben. Und ist es zu spät und kann ich ihm nicht ein Retter willkommen erscheinen, so soll mich der Tod mit ihm vereinen. Des Rühne der Blut, der Tyrann sich nicht, dass dem Freunde gebrochen die Pflicht, der Schlachte der Opfer treue und glaube an Lieb und Treue. Da steht am Tor und sieht das Kreuz schon erhöht, dass die Menge gaffend umsteht und an dem Seile schon zieht man den Freunden vor, dass trennt er gewaltig den Nichten vor. Ich denke, ruf er erwürget, da bin ich für den er gebürget. Erstaunen ergreift das Volk Yeah.